Power-Meditation gegen Angst und Stress. Die Power-Meditation dient dir wunderbar zur Prüfungsvorbereitung, um Stress und Anspannung bewusst abzubauen. Ich führe dich in eine beruhigende Atemtechnik, die du immer wieder darfst anwenden. Eine Entspannungsübung von der progressiven Muskelrelaxation sowie in ein paar Affirmationen für dein Unterbewusstsein. Erlaubst dir, jetzt loszulassen. Setz oder leg dich ganz entspannt hin. Achte darauf, dass deine Wirbelsäule in einer geraden Linie nach oben zeigt oder liegt. Beide Fußsohlen vor dir nebeneinander auf dem Boden ruhen. Wenn du liegst, wie deine Wirbelsäule bequem in einer geraden Linie liegt. Löse dich von zu engen Kleiderstück oder Accessoires, einem zu engen Hosenbund, deinem Gürtel, Krawatte. Leg Brille oder eine enge Kette oder schwere Ohrringe ab, wenn du welche trägst. Sobald du so weit bist, nimmst du 5 tiefe Einatmungen über deine Nasenflügel ein, deinen Brustkorb hinab bis zu deinem Becken, deinen Beinen bis zu deinen Fußsohlen. Und atme alles über dein Maul wieder aus und lass da dabei ganz bewusst los. Mit jeder Ausatmung lässt du mehr und mehr los, sinkst tiefer und tiefer in dem Moment. In deine Power-Meditation gegen Angst und Stress. Atme tief über deine Nase ein und über dein Maul aus. Und lass los mit jeder Ausatmung mehr und mehr. Sobald du deine 5 tiefen Atemzüge genommen hast, lass deinen Atem jetzt wieder ganz natürlich strömen über deine Nase ein und wieder aus, so wie er gerade kommt und geht. Ich führe dich jetzt in eine entspannende Atemtechnik. Dafür atme mit mir ein, 2, 3, 4, hebe, 2, 3, aus, 2, 3, 4, 5. Ein, 2, 3, 4, hebe, 2, 3, aus, 2, 3, 4, 5. Ein, 2, 3, 4, hebe, 2, 3, aus, 2, 3, 4, 5. Ein, 2, 3, 4, hebe, 2, 3, aus, 2, 3, 4, 5. Lass deinen Atem jetzt wieder ganz natürlich fließen, ohne ihn zu beeinträchtigen, so wie er gerade von ganz allein in dich ein und aus dir ausströmt. Und nimm wahr, wie dein Atem in diesem Moment gerade fließt. Du bist ganz aufmerksam und beobachtest, wie dein Atem in diesem Augenblick gerade in dich ein und aus dir ausströmt. Ich führe dich jetzt durch die progressive Muskelrelaxation. Führe deine Aufmerksamkeit auf deine Hände. Mach die Faust und drück fest zu. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Lass los und fühle deine entspannten Hände. Was nimmst du wahr? Wie fühlt sich die Entspannung in deinen Händen jetzt an? Vielleicht spürst du Leichtigkeit oder ein sanftes Kribbeln. Vielleicht nimmst du Schwere oder Weite wahr. Ganz aufmerksam beobachtest du die Entspannung in deinen Händen. Du intensivierst die Entspannung von deiner Handmuskulatur, indem dass du die vorab nochmal bewusst anspannst. Mach eine Faust und drück fest zu. Mach das bitte jetzt. Und loslassen, vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlen sich deine entspannten Hände in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Du beobachtest ganz aufmerksam die Entspannung in deinen Händen. Sanftes Kribbeln vielleicht, Wärme oder Kälte, Schwere oder Leichtigkeit. Du beobachtest ganz aufmerksam die Entspannung in deinen Händen und Fingern. Vollkommen entspannte Finger- und Handmuskulatur reisest mit deiner Aufmerksamkeit weiter zu deinen Unter- und Oberarmen. Auch die entspannst intensiver, indem du sie vorgängig anspannst, dafür deine Ellenbögen aufstellst und fest in die Unterlage drückst und wenn du sitzt, in deine Rückenlehne. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich die Entspannung in deiner Unter- und Oberarmmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Ganz entspannt. Ganz aufmerksam bei der Wahrnehmung von deiner entspannten Ober- und Unterarmmuskulatur. Du intensivierst die Entspannung in deiner Unter- und Oberarmmuskulatur, indem dass du die nochmal bewusst entspannst. Ellenbögen aufstellst, in die Unterlage oder die Rückenlehne drückst. Mach das bitte jetzt. Und loslassen, vollkommen entspannen, loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich die Entspannung in deiner Unter- und Oberarmmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Das Gefühl von Schwere oder Leichtigkeit vielleicht? Das Gefühl von Enge oder Weite? Das Gefühl von Wärme oder Kälte? Du beobachtest ganz aufmerksam deine entspannten Unter- und Oberarme. Solltest du Verletzungen im HWS-Bereich haben, bitte zieh da dein Kinn nicht zum Brustkorb. Führe jetzt deine Aufmerksamkeit auf dein Knick, Kopf- und Gesichtsmuskulatur. Die entspannst, indem du sie vorgängig bewusst anspannst. Dafür machst du deine schönste Grimasse. Bissest den Kiefer zueinander, die Mundwinkel zu den Ohren ziehen, die Augen zusammenkneifen, Augenbrauen zum Haaransatz ziehen und dein Kinn leicht zum Brustbein, sodass sich ein Doppelkinn bildet. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich deine entspannte Knick-, Kopf- und Gesichtsmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Sanftes Kribbeln vielleicht? Das Gefühl von Enge oder Weite? Du beobachtest ganz aufmerksam deine entspannte Knicks-, Gesichts- und Kopfmuskulatur. Du intensivierst die Entspannung in deiner Knick-, Kopf- und Gesichtsmuskulatur, indem dass du sie vorab bewusst anspannst. Ziehst jetzt deine schönste Grimasse und dein Kinn Richtung Brustbein, sodass sich ein Doppelkinn bildet. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich deine entspannte Gesichts-, Kopf- und Knicksmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Du beobachtest ganz aufmerksam die Entspannung in deiner Knicks-, Kopf- und Gesichtsmuskulatur. Was spürst du? Wie fühlt sich die Entspannung an in deinem Gesicht, Kopf und Knick? Vollkommen entspannte Hände, Unter- und Oberarm, Knick, Nacken und Kopf. Reisest von da aus zu deiner Nacken, Schultern, obere Rückenpartie, Brustkorb und Bauchmuskulatur. Auch die entspannst, indem du sie vorgängig bewusst anspannst. Deinen Bauch hart machst, Schulterblätter zueinander ziehst und deinen Atem anhaltest. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich die Entspannung in deiner Nacken, Schultern, Rücken, Bauchmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Vielleicht ein Gefühl von Schwere und Weite. Vielleicht ein Gefühl von Wärme oder Kälte. Du beobachtest ganz aufmerksam deine entspannte Nacken-, Schultern-, Rücken- und Bauchmuskulatur. Du entspannst deine Nacken-, Schultern-, Rücken-, Bauchmuskulatur noch intensiver, indem du sie vorgängig bewusst nochmal anspannst. Dafür deine Schulterblätter zueinander ziehst und deinen Bauch hart machst. Deinen Atem anhaltest. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich die Entspannung in deiner Nacken, Schultern, Rücken, Bauchmuskulatur in dem Moment an? Was nimmst du wahr? Du beobachtest ganz aufmerksam die Entspannung in deiner Nacken, Schultern, Rücken- und Bauchmuskulatur. Das Gefühl von Weite, Leichtigkeit vielleicht. Deine Hände, Unter- und Oberarm, Kopf, Gesicht, Knick und Nacken, Rücken, Bauch vollkommen entspannt. Reisest von da aus jetzt weiter mit deiner Aufmerksamkeit zu deiner Becken- und Gesäßmuskulatur. Entspann deinen Beckenboden. Du entspannst Becken- und Gesäßbereich noch intensiver, indem dass du den vorab bewusst anspannst. Dafür spannst du deinen Beckenboden an, ziehst deine Gesäßbacken zueinander. Mach das bitte jetzt. Und entspannen, loslassen, Entspannen und nachfühlen. Wie fühlt sich deine entspannte Becken- und Gesäßmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Das Gefühl von Schwere vielleicht? Weite? Wärme oder Kälte? Du beobachtest ganz aufmerksam die Entspannung in deiner Becken- und Gesäßmuskulatur. Du intensivierst die Entspannung von deiner Becken- und Gesäßmuskulatur, indem du die vorab anspannst. Beckenboden zusammenziehst und Gesäßbacken zueinander drückst. Mach das bitte jetzt. Und loslassen. Vollkommen entspannen. Loslassen und nachfühlen. Wie fühlt sich deine entspannte Gesäß- und Beckenmuskulatur in dem Moment gerade an? Was nimmst du wahr? Das Gefühl von Wärme oder Kälte vielleicht? Schwere oder Leichtigkeit? Sanftes Kribbeln? Du beobachtest ganz aufmerksam deine entspannte Becken- und Gesäßmuskulatur. Beobachte deinen entspannten Körper, währenddem ich dir ein paar Affirmationen zuflüstere. Lass dich einfach wertfrei auf dich einströmen, fliessen und beobachte deinen entspannten Körper. Ich bin vollkommen entspannt. Ich bin ausgeglichen. Mein Atem fließt natürlich und ruhig. Ich absolviere meine Prüfung und Termin erfolgreich und in Leichtigkeit. Ich bin konzentriert und ausgeglichen. Ich bin erfolgreich in dem, was ich mache. Ich begegne Experten angstfrei. Ich bin erfolgreich und absolviere Prüfungen und Termine erfolgreich und mit Leichtigkeit. Ich bin achtsam und agiere bewusst. Ich bin gut und erfolgreich in dem, was ich mache. Ich weiß, ich kann's. Dein Atem fließt ganz entspannt. Beobachte deinen Atem. Wie entspannt sich dabei dein Brustkorb natürlich hebt und wieder senkt. Spür die Entspannung in dir, in jeder einzelnen Zelle. Du bist vollkommen entspannt und frisch. Jede einzelne Zelle von deinem Körper und deinem Wesen. Verweile ruhig noch ein bisschen in deiner Power-Meditation und sonst komm zurück mit 2, 3 tiefen Atemzügen. Bring von innen heraus Bewegung zurück in deinen Körper und lass die Bewegungen grösser werden. Ich danke dir herzlich, dass ich dich mit dieser Power-Meditation gegen Angst und Stress können unterstützen. Magst auch du mich unterstützen, meine Arbeit wertschätzen, abonniere doch meinen Kanal oder spende etwas. Weitere Infos findest du auf meiner Webseite thegoldenrock.me. Öffne sanft wieder deine Augen. Willkommen zurück, du packst das. Du bist erfolgreich und kannst das. Alles Liebe, deine Juli, The Golden Drop, die Achtsamkeitsschule in Zürich. Namaste.